Ich war 17 Jahre alt, als der schreckliche Krieg über uns hereinbrach. Noch ein Kind, jung und naiv. Damals war er noch fern, die Schlachtfelder waren weit weg. In meiner Welt war kein Platz für sie. Eine unberührte, junge Welt, in der noch Frieden herrschte und ich der war, der ich immer sein wollte. Frei wie ein Vogel, der seine Bahnen am blauen Himmel zog und sich mit den Wolken treiben ließ. Doch es sollte der Tag kommen, da zogen dunkle Wolken auf und legten sich wie ein Leichentuch über das Gesicht der Sonne. Es wurde kälter. Der Krieg kam näher. Mit schweren Schritten und einem schwarzen Mantel rückte er an die Stufen vor unserer Haustür und klopfte. Mit polternder Stimme rief er meinen Namen und ich gehorchte. Unter den bittersten Tränen meiner Mutter und dem stolz schlagenden Herz meines Vaters folgte ich dem Ruf. Und als ich den ersten Schritt auf die Straße wagte und losmarschierte, da bröckelte die heile Fassade meiner Welt. Und mit ihr alles, wofür ich bis dahin lebte. Die Welt änderte sich. Man brachte mir bei, was ich wissen musste, und formte mich, damit ich in die grüne Masse aus Uniformen passte. Ich hörte auf die donnernden Stimmen, denen ich gehorchen musste, und ignorierte die guten Räte, die man mir zuflüsterte. Nach meiner kurzen Ausbildung gaben sie mir einen grünen Soldatenrock, ein Gewehr und einen Rucksack, der mir schwer auf den Schultern lastete. Erst hasste ich die Farbe meiner Uniform. Sie ließ mich mit den anderen Männern zu einer Einheit verschmelzen. Ich verschwand in der Masse und mit mir ertranken meine Wünsche und Träume. Doch mit der Zeit lernte ich sie zu lieben. Grün. Grün wie die Hoffnung. Grün wie die kleinen Dinge im Leben, die uns trotzdem ein Lächeln ins Gesicht zaubern konnten. Wie das Gras oder die Blätter der Bäume. Doch auch uns erging es wie die Blätter der Bäume, die sich im Herbst rot färbten. Für viele war bereits der Herbst angebrochen. Ich hatte es mit meinen eigenen Augen gesehen. Menschen, die ich meine Freunde nannte, verlor ich mit dem Wissen, dass es kein Wiedersehen gab. Ihre Uniformen hatten sich rot gefärbt, sie atmeten nur noch schwer, bis die Kälte des Winters ihren letzten Atemzug erfror und mich mit salzigen Tränen, die mein Gesicht nass benetzten, zurückließ. Mich dagegen fand er nicht. Ich wusste, wie man sich versteckte. Ich war ein Feigling. Wieder einmal war ich an der Front, fern der Heimat. Doch mit ihr immer im Herzen und ich war mir sicher, dass ich nach all dem wieder mit ihr vereint werden würde, wenn ich nur lang genug wartete. Die Sonne war gerade über den blauen Wellen des endlosen Meeres aufgegangen. Es war früher Morgen und die Windböen knickten sanft die Gräser in hohen Dünen und streichelten mir sanft durch das Gesicht. Ein warmer Sommertag kündigte sich an. Und ich? Ich lag hier im Sand, mit meinem Gewehr in der Hand, das ich stets auf die blauen Wellen gerichtet hatte. Mit Todesangst blickte ich den kleinen Booten entgegen, die so unscheinbar wie Schatten auf den sanften Wogen dahindümpelten. Doch ich wusste, dass ich meinen Freunden dahin folgen würde, wo sie nun waren, wenn auch nur eines von ihnen an Land kam. Längst hatte der Sand seine Magie verloren. Stacheldraht umgürtete das Meer. Schützengräben schnitten sich wie tiefe Wunden durch den kühlen Sand. Links und rechts von mir lagen Männer, fast genauso alt wie ich, in der gleichen Uniform, die ich auch trug. Ein Stück Stoff, das unser Leben veränderte. Es hat uns Zeit geklaut. Wertvolle Lebensjahre starben unter dem schweren Mantel dahin. Nie wieder würde ich sie zurückbekommen. Sie waren einfach so verloren. Verloren im Rauch und der Schreie des Kampfes. Verloren in der Hitze des Gefechts. Zerronnen wie der Sand, den ich durch meine Hände rieseln ließ. Die Boote kamen näher. Einige hatten fast den Strand erreicht. Maschinengewehre ratterten. Links und rechts von mir wurde das Feuer eröffnet. Kugeln begrüßten die Fremden. All das geschah wie ein Film. Ich lag regungslos im Sand und sah zu. Für den Moment fühlte es sich an wie ein Albtraum. Bald würde ich erwachen, ich war mir sicher. Ich verschenkte Sekunden, Minuten und schließlich Jahre in der Angst, die mich so treu begleitete wie mein eigener Schatten. Eine Granate krachte, meine Gedanken schwiegen. Es war wie immer, seitdem ich 17 Jahre alt geworden war. Der Krieg tobte weiter und riss Leben wie eine Sturmflut mit sich. Nicht nur ich verlor Jahre, die für immer verschwunden waren. Jeder, der mit mir suchte, was er verloren hatte, würde es nie finden, im endlosen Grauen des Höllenlärms.